Willkommen zurück auf dem behartesten Kanal, den es auf YouTube gibt. Wow, das klang tatsächlich noch ekelhafter als das Thema, um was es heute geht. Und dass ich heute wieder das Hypecap aufhabe, kann doch nur eine Sache bedeuten. Es ist natürlich wieder der neueste Shit auf YouTube erschienen. Beziehungsweise einfach nur Shit. YouTubes liebste Gunstgewerblerin hat mal wieder einen Song rausgebracht. Und der erste Song hat YouTubes Algorithmus schon komplett auf den Kopf gestellt. Gib's mir Duggie, gib's mir Duggie, gib's mir Duggie. Du weißt genau, ich werde schwach, wenn du's mir von hinten machst. Gib's mir Duggie, mach's mir Duggie, mach's mir Duggie. Yeah. Reads with an egg, du Kek. Und gerade als wir lachten, es geht nicht kontroverser, beziehungsweise perverser, kommt nur ein neuer Song, der alles ändern soll. Und ich bin mir eigentlich sicher, schlimmer als das letzte Mal kann's nicht werden. Diggat, Diggat, Lippen, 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 Diggat, Lippen. Ich hab das Copyright auf den Duggie-Style. Ich kann's am besten, weil es nach wie vor mein Hobby bleibt. Mach es mit Hingabe, ich kann wie der Wind blasen. Fang ich an mit meinem Mund, haut es sich um wie'n Kinn. Haken, jetzt ist Schluss mit lustig. Lutsch deinen Schuppa-Schuppes. Der Zuckerguss spritzt, aber bitte vergiss nicht, heute schluck ich's. Mit meinen Lippen habe ich bei Männern ein leichtes Spiel. Wenn ich sag, ich will gern lecken, meine ich das Eis am Stiel. Ich hab dicke Lippen, dicke Lippen, ich hab dicke Lippen und sie. Glase. Ich hab dicke Lippen, ich glaub ich hab dicke Lippen, ich hab dicke Lippen und sie. Glase. Ich hab dicke Lippen, ich glaub ich hab dicke Lippen, ich glaub ich hab dicke Lippen, Ne, ne, sorry Leute, ne, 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 oh, ne!